Volle Lippen, große Rehaugen und lange dunkle Haare. Schauspielerin Simone Tomala ist eine echte Schönheit. Die Ex-Tatort-Kommissarin bezaubert ihre Fans immer wieder mit Fotos aus dem Urlaub oder den eigenen vier Wänden. Die 55-Jährige trägt meistens luftige Stoffe und lange weite Hosen oder einen Maxi-Rock. Auf ihrem neuesten Schnappschuss zeigt sich Simone jetzt ganz verändert. Statt weiter Klamotte setzt sie auf hautenge Jeans und überrascht mit ihren durchtrainierten Beinen. Die Skinny-Jeans betonen ihre Hammerfigur und passt perfekt zum Oversize-Pulli und ihren derben Biker-Boots. Der All-Black-Look schmeichelt ihrer schlanken Figur und macht sie zum absoluten Hingucker. Als Lady in Black verzückt sie nicht nur Freund Silvio Heinevetter, auch ihre Fans sind ganz aus dem Häuschen und kommentieren fleißig. Könnte es bei James Bond mitspielen. Schwarz steht dir sehr gut und tolle Bilder. Und bei so vielen Komplimenten finden sicher noch mehr Skinny-Jeans den Weg in Simones Kleiderschrank.